Der Ermutiger am Mittwoch, 10. November. Mit der Losung aus dem Propheten Jeremia, Kapitel 18. Versiegen die laufenden Wasser aus sprudelnden Quellen? Mein Volk jedoch hat mich vergessen. Mit diesen Worten klagt Gott durch den Propheten Jeremia darüber, dass sein Volk Israel ihn, Gott, vergisst. Obwohl Gott doch für sein Volk wie eine Quelle frischen Wassers sein möchte. Gott wie frisches Wasser an einem heißen Tag, erfrischend, belebend, reinigend und einfach wohltuend. Wenn Gott so ist wie frisches Wasser an einem heißen Sommertag, wie kann es sein, dass Menschen dann vor diesem Gott weglaufen oder ihn einfach ignorieren? Vielleicht liegt es daran, dass wir uns das gar nicht mehr bewusst machen, dass Gott wie frisches Wasser an einem heißen Tag ist. Vielleicht sind unsere Bilder von Gott ganz falsch. Und wir denken, dieser Gott hätte uns nichts zu sagen und nichts zu bieten. Darüber klagt Gott. Man könnte sagen, Gott ist darüber traurig, entsetzt, dass er uns Gutes tun will und wir gehen achtlos daran vorbei. Im Neuen Testament fordert Jesus dann seine Jünger ganz knapp und einfach auf, bleibt in meiner Liebe. So der Lehrtext aus Johannes 15. Dort in Johannes 15 vergleicht Jesus die Menschen, die an ihn glauben, die ihm vertrauen und nachfolgen, mit Reben an einem Weinstock. Der Weinstock, das ist Jesus selbst. Wir, die wir an Jesus glauben, auf ihn hören, von seinen Worten leben, ihm nachfolgen, wir sind in diesem Bild die Reben, die an diesem Weinstock wachsen. Und das Schlüsselwort in diesem Weinstocksgleichnis aus Johannes 15 ist das Wort bleiben. Das kommt immer wieder vor, bleiben. Also nicht tun oder lassen ist das Schlüsselwort bei Jesus, sondern das Wort bleiben. Bleibt in meiner Liebe. Das ist ganz ähnlich wie diese Einladung zum frischen Wasser. Das ist Geborgenheit, das ist Leben. Bleibt in meiner Liebe. Und vielleicht ist das ein Wort für Sie, für dich heute. Vor allem tun und lassen und vor allen Aufgaben, die dieser Tag mit sich bringt, steht die Einladung bei Jesus und in seiner Liebe zu bleiben und bei dem lebendigen Gott sich erfrischen zu lassen. Nimm meine Liebe an. Du darfst einfach bei mir sein und bleiben, so wie du bist. Ich wünsche Ihnen, ich wünsche dir, dass diese Einladung, diese Begeisterung ausdrückt, die auch das folgende Lied zum Ausdruck bringt. Du begeisterst mich, deine Liebe trägt mich. Deine Liebe trägt mich, festigt und erhebt mich. Sie ist wie ein Felsen, auf dem ich sicher steh. Deine Liebe stärkt mich, sie ist sanft und zärtlich. Ich kann es kaum fassen, sie wird nicht vergehen. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Begeisterst mich, Halleluja, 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 du begeisterst mich. Deine Liebe spür ich, du bist immer für mich, ich bin überglücklich, du hast mich berührt. Ich liebe deine Nähe, wenn ich dich sehe, singe ich das Lied des
des Himmels, dass es jeder hört. Halleluja, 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 du begeisterst mich. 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 Wir beten. Herr Jesus Christus, führ uns immer wieder zurück in deine Nähe und auch in diese Begeisterung darüber, dass wir einfach in deiner Liebe geborgen sein dürfen und bleiben dürfen und auch immer wieder zurückkommen dürfen. Lass uns nicht vergessen, dass du uns Erfrischung anbietest, wie Wasser an einem heißen Sommertag. Dass du das lebendige Wasser bist, das uns Hoffnung, Zuversicht und einfach Liebe schenkt, Geborgenheit. Und dass dieses Wasser, wie du es zu der Frau am Jakobsbrunnen gesagt hast, ins ewige Leben hineinquillt. Dass wir diese Geborgenheit bei dir heute schon haben dürfen und auch über den Tod hinaus. Danke, dass wir deine Kinder sind und zu dir, dem allmächtigen Gott, Vater, sagen dürfen. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gott, der Herr, er segne dich. Er lasse sein Angesicht leuchten über dir und er sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und er schenke dir Frieden. Amen.